Bei den weißen Stiefmütterchen, im Park, wie er's mir auftrug, stehe ich unter der Weide, ungekämmte, alte, blattlos. Siehst du, sagt sie, er kommt nicht. Ach, sage ich, er hat sich den Fuß gebrochen, eine Gräte verschluckt, eine Straße wurde plötzlich verlegt, oder er kann seiner Frau nicht entkommen, viele Dinge hindern uns Menschen. Die Weide wiegt sich und knarrt, kann auch sein, er ist schon tot, sah blass aus, als er dich untern Mantel küsste. Kann sein, Weide, kann sein, so wollen wir hoffen, er liebt mich nicht mehr. Vielen Dank.